Die Lebensversicherung für euren Motor- und Turbolader? Was haben wir heute auf der Werkbank? Die Sicherheitseinsätze von unseren Luftfiltern. Mein Name ist Kai und das ist unsere Hengstgarage. Viel Spaß mit diesem Video. In vielen anderen Videos haben wir euch unsere Luftfilter für verschiedene Anwendungen vorgestellt. Luftfilter ist allerdings nicht gleich Luftfilter. Im Luftfilterbereich für Verbrennungsmotoren, insbesondere im Truck- und Busbereich und noch wichtiger im Off-Highway-Bereich wie Land- und Baumaschinen, gibt es zwei Luftfilter für den Verbrennungsmotor. Genau, richtig gehört. Es gibt zwei Luftfilter. Sie filtern die gleiche Luft, aber haben dennoch unterschiedliche Aufgaben. Klingt verwirrend? Ich schlage vor, wir klären das zusammen auf. In großen Motoren aus dem Nutzfahrzeugbereich werden häufig zwei Luftfilter verbaut. Man spricht von einem Hauptfilter und einem Sicherheitseinsatz oder auch Sekundärfilter genannt. Fangen wir an mit dem Haupteinsatz. Ich habe hier mal einen mitgebracht. Das ist mit Sicherheit der bekannteste Filter. Die Aufgabe des Hauptfilters ist, den Schmutz zurückzuhalten und dafür zu sorgen, dass der Motor und die Anbauteile geschützt werden. Die Hauptfilter können durchaus bis zu 6 Kilogramm Staub aufnehmen. Das bedeutet, der Hauptfilter wird in erster Linie während des Motorlaufs benötigt. Jetzt fragt ihr euch vielleicht, warum ich euch das erzähle, oder? Wird nicht jeder Filter während des Motorlaufs benötigt? Naja, nicht alle. Bei Öl-, Kraftstoff- und Luftfiltern ist das zumindest meistens so. Jetzt komme ich zum Sicherheitseinsatz. Dieser spielt auch eine Rolle beim Motorstillstand. Ich habe gerade gesagt, dass der Hauptfilter eine sehr große Staubmenge speichern kann. Jetzt stellt euch vor, ihr wechselt den Hauptfilter, welcher sehr große Staubmengen enthält. Dabei besteht durchaus das Risiko, dass Schmutz aus dem Hauptfilter in den Ansaugtrakt des Motors fällt. Wird der Motor dann das erste Mal nach dem Service gestartet, würde der Schmutz direkt angesaugt und gelangt in den Motor. An dieser Stelle kommt der Sicherheitseinsatz ins Spiel. Der Sicherheitseinsatz sitzt innerhalb des Hauptfilters und ist somit die zweite Barriere für Schmutzpartikel. Der Sicherheitseinsatz wird beim Wechsel des Haupteinsatzes nicht mit herausgezogen und verbleibt im Gehäuse. Stellen wir uns jetzt die gleiche Situation wie eben vor, nur jetzt mit Sicherheitseinsatz. Wird nun der Haupteinsatz herausgezogen und es fällt dabei etwas Staub heraus, dann landet der Staub auf dem Sicherheitseinsatz und wird weiterhin sicher zurückgehalten. Somit ist der Sicherheitseinsatz die letzte Rettung für den Motor. Da auf dem Sicherheitseinsatz deutlich weniger Staub als auf dem Haupteinsatz liegt, kann der Sicherheitseinsatz deutlich risikoärmer gewechselt werden. Wenn wir schon über das Wechselintervall sprechen, können wir uns das mal genauer ansehen. Die Sicherheitseinsätze werden in den meisten Fällen nicht jährlich gewechselt, da der Sicherheitseinsatz im Regelfall so gut wie keinen Staub während des Motorlaufs aufnimmt. Diese Aufgabe liegt beim Haupteinsatz. Der Sicherheitseinsatz hat eine Schutzaufgabe, daher auch der Name Sicherheitseinsatz. Es gibt einen Fall, bei dem der Sicherheitseinsatz auch während des Betriebs Staub und Schmutz aufnimmt. Und zwar, wenn der Haupteinsatz defekt ist und Schmutz durchlässt. Solltet ihr diesen Fall haben, empfiehlt es sich, den Haupteinsatz und den Sicherheitseinsatz gleichzeitig zu wechseln, da der Sicherheitseinsatz nicht für eine hohe Staubaufnahme ausgelegt ist. Der Sicherheitseinsatz hat deutlich weniger Oberfläche als der Haupteinsatz. Und das führt bei einer Staubbeladung schnell zu einem ansteigenden Differenzdruck und als Folge bekommt der Motor nicht ausreichend Luft für einen optimalen Motorlauf. Den Unterschied seht ihr auch hier im Größenvergleich. Nicht nur die Oberfläche weicht vom Hauptfilter ab, auch das Material ist unterschiedlich. Überwiegend wird bei Sicherheitseinsätzen ein Fließmaterial eingesetzt, welches im Betrieb einen niedrigen Differenzdruck erzeugt. Bei den Sicherheitseinsätzen gibt es unterschiedliche Montagesysteme. Bei vielen Gehäusen gibt es einen Stutzen für den Haupteinsatz und einen separaten Stutzen für den Sicherheitseinsatz. Somit können beide Filter unabhängig voneinander montiert werden. Es gibt allerdings auch einige Sicherheitseinsätze mit einem Schraubverschluss, so dass der Sicherheitseinsatz in ein Gewinde im Gehäuse eingeschraubt wird. Unsere Sicherheitseinsätze sowie weitere Hengst-Serviceteile bekommt ihr in der gewohnten Erstausrüstungsqualität. Weitere Informationen zu unseren Produkten und weitere Filter für eure Fahrzeuge findet ihr direkt unten in der Videobeschreibung.
In unserem Online-Katalog auf hengst.com haben wir euch alle Filter für eure Fahrzeuge verlinkt. Der Link zum Online-Katalog ist ebenfalls unten in der Videobeschreibung. Ich hoffe, ihr konntet einiges über unsere Sicherheitseinsätze lernen. Wenn ihr noch Fragen habt, stellt sie gerne in die Kommentare. Wir beantworten sie dann dort. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt gerne einen Daumen hoch. Und wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, abonniert unseren Kanal. Bis bald in der Hengst Garage.